Tagebau gehörte zu uns. Ja? Sind wir von A nach B gefahren, nach Cottbus, sind wir durch das Tagebaulandschaft gefahren. Ich habe Gundi gekannt und das waren die Lieder, die ich singen wollte. Wer besingt ja auch alles, jede Kleinigkeit, ob es das Grasrauschen ist oder so. Auf dem Bagger, die Leute, ich find's toll. Höre zu, wir sehen doch diese Erde von fern. Höre zu, wir wissen doch keinen anderen Stern.